Piga Turba. Asha. So, da ist der Nächste. Der Ian Bowler. Also, natürlich. Die Rückkehr des Königs. Der trainiert, wart einmal. Jetzt glaub ich, brauch ich Ich glaub, ich brauch mehr Logik. Könnte man aber. Wart einmal, Logik. Die Logik, die kann ich mit dem Schachbrettel trainieren. Das ist die Frage, wo das drin ist. Ein episches Geburtstagsschachset. Der Schachtisch für draußen. Den stell ma. Scheiße. Stell ihn außi. Drin ist er ein bissel beengt. Ja, Mann, stell ihn da her. Im Vorgarten. Dann brauch ich noch zwei Stühle. Weg das. Das Billigste, was ma haben. Ja, los. Ich hab das Fenster ein, oder? Dann erschlag ihn. Wobei, er könnt ja. Mit dem Wickerl. Wenn der Zeit hat. Wobei, der pennt. Aber dass die banscht. Hey, mit Nick treffen. Wobei, den trifft eh, oder? In der Arbeit. Ist immer. Der Big Boss in Uniform. Die kreit immer umeinander, die dumme Kuh. Ehrlich gesagt, ein bissel nervig, hä? Die Zombies. Ja, gute Frau, steh mal auf. Geh mal duschen. So, wer rennt in der Badehosen rum? Sie macht erst mal Brotzeit, gell? Wobei, bissel haben wir noch. So, des troben ma jetzt hi, praktisch. Ja, Mann. Mach den Tee mit. Ya blog, we boofa. Ja, pass auf, sie is fort. Norkel. Irgendwelche Fähigkeiten? Nicht, oder? Da is er. Level 2 in der Logik. Ja, Buam, außi da. Bei Gelegenheit müssen ma unsern Garten e bissel ausbauen, gell? Damit er e bissel mehr hermacht. Pass auf, bis 14 Uhr. Ja, es is 15 Uhr. Und die könnte dann den treffen gehn. Wenn's mag. Hey, da is er. Der Dist is wieder aufgestiegen. Berichteverfasserin. Du, wart einmal. Wollt doch eine Verabredung haben. Ja, pass auf, eine Verabredung. Da gehn ma mit dem Auto. Wo gehn ma da hin? Wart einmal, wo war denn die Schenke? Ah, Toodalonk. Nishima. Scheiße. Natürlich hat er kaa Zeit für mich. Du, wart einmal. Der Nick Alto. Wo wohnt denn der? Da wohnt keiner. Scheiße, weiß keine Sau, gell, wo der wohnt. Da wohnt aa keiner, sag einmal. Da wohnt der Alvi Sekimoto. Bei mir hupen's. Oh Gott, was is passiert? Mit Philomena abhängen. Baumhaus, schon wieder. Gibt kein Baumhaus. Snurgy. Snurgy Marts. Klishniib. Kaluni Tofa. Janarga Arforkus. Die Brigitte hat ein paar Pfunde zugelegt. Immerhin. Nobi. Nobi Steepen. Ja, wir treppen ja schun. Tungalurbus. Garkabus. Zarila. Zarila Fesu. Ja, pass auf, en Wickerl. Den schick mer ummi. Denn der wollt doch ein Elixier kriegen. Landgraf. Keaton. Bunch. Wo is der Alto? Die alleinerziehende Mütter. Landgraf. Da draußen wohnt aa keiner. So, König Wickerl. Der schaut mol da vorbei. Is ja, das is ja. Der Abraham Finkel. Ein Kommissionsprofi. Wer is das da? Der Gotthard. Du, schau mol her, du Köter. Muss das sei? Mumba Pudaka. Ja, so schön. Übernatürliches Wesen. Mol grad so en Treffer. Subi Kildaka, Finana. Neds. Snagriba Wapi, Arbu. Arbu Gwinchi. Telgawapna. Hergel. Zamwami Ziba Favazu, Laherba Sipta Wama. Ja, ich sag mol, als Kind, man, ich konnt da net viel mache. Parko Tanzi Badudabop. Nis, Lahapkadu. Laharga Keep. Taga? Garbanuki Hoopla. So, er schaut Fernseher. Hepala Wika. Sa, Sasim. Hallo, jetzt schau du mir noch. Darniar, Zim. Zamar. Whip. Nargle. Pass auf, ich frag doch mol um eine Verabredung. Kribaniu. Geht das? Jetzt oder Zeit? Kalibi Mana. Ja, pass auf, der Alois, was treibt denn der? Der wirft a Lort in den Haushalt. Sie is noch in der Arbeit. Ja, Alois. Wollt er net dahinter, hä? Mag er net. Hey, da schau her. In der Schenke. Was is denn da Schöns? Nepi Furbaji. Fujwa. Fujwa Zakta. Shino Twesney. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Macht e bissel Schmusen, hä? Nuki Flark. Forla Buzap. Ziba Zufa Gramdido. Geht, oder? Awola, wola, wola. Da kannst du fremdgehen. Is ja keiner dabei. Ka Samaki, ka Shini Blak Florka. So, die Bella Junggesell. Wobei, der kann das wurscht sei. Evlan Porbahal Evsdishor. Ah, Chalash. Bissel wer kinnen. Bissel schnurren. Whippu. Aqua. Einen Betrug gestehen. Was denn dann? Aha. Wobei, lieber nicht. Ribu Wabu. Up and day. An den muss ich mich dran halten. Der ist reich. Oh. Devni Paju Tapavligan Ner Vizobudu Izwazu Pabudu. Chilak. Mushakalaki Nina. Pass auf, was können wir da noch machen? Mamsu, Suflosi. Ah, Nilarag. Kinekasikuri. Imalikuriti. So, wie schaut denn da aus? Ich glaub, da darf man mal was mixen. Sasso. Jangdu.